Staralili ist ein Pokémon mit dem Typ Normal und Flug, existiert seit der 4. Spielgeneration und kann sich zu Staravir entwickeln, das sich wiederum zu Staraptor entwickelt. Staralili ist ein kleines Vogel-Pokémon mit überwiegend grau-braunem Federkleid, dabei ist der Körper in hellem Braun gefärbt, während der Kopf, die Flügelspitzen und der Schweif eher dunkelbraun sind. Staralili besitzt einen orangenen Schnabel mit einer schwarzen Spitze im Gesicht sowie auf der Brust, trägt es weiße Zierflecken im Gefieder und die Shiny-Form ist braun bis rötlich. Das Pokémon erlernt vor allem Attacken des Typs Normal, die sich vor allem physischen und Statusattacken bedienen. Spezielle Attacken hat es zu diesem Zeitpunkt noch nicht und wird es erst in einer der Weiterentwicklungen lernen. Und dabei verwendet es hauptsächlich Attacken wie Rückzughieb, Flügelschlag oder Doppelteam. Seine Fähigkeit ist Adlerauge und Adlerauge verhindert das Verlieren der Genauigkeit. Und die versteckte Fähigkeit ist Achtlos. Die Attacken mit Rückstoßschaden steigern bzw. die Stärke erhöhen. Staralili lebt in riesigen Schwärmen zusammen, da es sich alleine kaum behaupten kann. Diese Gruppen von Staralili verursachen einen riesigen Lärm, wenn sie auf der Suche nach Käfer-Pokémon durch die Luft gleiten. Sind die Schwärme zu groß, streiten sich Staralili dabei auch untereinander. Trotz seiner geringen Größe schwingt Staralili seine Flügel mit enormer Kraft und es ist vor allem an Mooren und Seen beheimatet oder auf ganz normalen Grasrouten. Und dabei ist es die Basisform der dreistufigen Entwicklung, entwickelt sich auf Level 14 zu Staravir und auf Level 34 zu Staraptor. Dabei gewinnt es an Größe und Gewicht, seine Locke auf dem Kopf wird größer und sein Schweif ausgeprägter, die Füße sind nun sichtbarer und die Augen werden kleiner. Und mit seiner Typenkombination ist es immun gegen Boden- und Geistattacken, nimmt halben Schaden gegen Käfer- und Pflanzenattacken, doppelten Schaden gegen Gestein, Elektro- und Eisattacken und der Rest macht normalen Schaden.